Fahrgäste, wir erreichen in wenigen Minuten Lindau-Reutin. Ausstieg links. Unsere Zugfahrt endet dort. Sie haben folgende Anschlüsse: ICE 99 in Richtung München Hauptbahnhof über Memmingen um 11:10 Uhr von Gleis 22. RE7 in Richtung Buchloe über Kempten Hauptbahnhof um 11:14 Uhr von Gleis 21 in den Abschnitten A bis C. RE96 in Richtung München Hauptbahnhof über München-Pasing um 11:19 Uhr, heute von Gleis 24. Vielen Dank für Ihre Reise mit DB Regio. Auf Wiedersehen. Für Ihre nächsten Reisemöglichkeiten achten Sie bitte auf die Ansagen und weitere Informationen am Bahnsteig. Just